Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Wir haben das letzte Mal den Schlüssel gefunden, wir sind immer noch im Dungeon von der Flügelhöhle, glaub heißt's. Flügelhöhle, Level 2. Und wir müssen jetzt erstmal da Green Light oder Orange Light verschaffen. Jetzt machen wir noch Kiste so. Ist es orange oder ist es blau gewesen? Ich glaube, es ist blau gewesen. Da wird nochmal kehren und nochmal kehren und blab blab. Oh mein Gott, es funktioniert. Ist das nicht awesome? Aber wir fahren weiter. Ah ja, irgendwie für die Dungeons könnten ein bisschen schwerer werden. Aber ich glaube, als ich es das erste Mal gemacht habe, bin ich auch noch nicht so gut gewesen. Flup. Und flup. Und flup. Dann kommt schon wieder ein Schlüssel. Das ist ja awesome. Willst du sterben? Willst du sterben? Willst du sterben? Ich glaube, du willst sterben. Hey, du bist tot. Yay! Okay. Wohin müssen wir? Wohin müssen wir? Ich glaube, wir müssen da rauf. Ups. Aua. Hätte mich natürlich noch müssen treffen, logisch. Dann haben wir da einen Schlüssel. Ich glaube, dort unten brauchen wir auch noch einen Schlüssel. Aber gehen wir zuerst mal in die Lore. Okay. Nicht vergessen. Dann tun wir zuerst mal das auf Grün stellen. Oder auf Blau, besser gesagt. Weil Blau ist scheinbar das Grün. Das neue Grün. Ah, Blau ist das neue Grün. Schon gehört? Da, voll blau. Dann jetzt gehen wir zurück. Boing, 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 boing. Da bin ich früher noch immer runtergefallen. Echt immer. Zum Glück wechselt es überhaupt nicht, wenn man quasi rausgeht. Sonst wäre das noch ein bisschen scheiße, weil wir müssen da durch. Und so. Okay, gehen wir wieder rein und wir fahren weiter, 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 weiter. Und das passiert, wenn man mehr auf Port Lora kommt. Tja. Und wir fahren geradeaus und wir fahren geradeaus. Und wir kommen da an und ich könnte die da besiegen. Und der Schatz verloren. Oder mich besiegen lassen, wenn man es nimmt. Ja, so. Ein Gashakern. Willst du mich verarschen? Ernsthaft? Okay. Was haben wir da? I guess. So. Oh wow. Also ich muss den Scheiß schieben. Zwar kann man nur einen von diesen vier Töpfen schieben. Und zwar der, wo rechts oben ist. So, der da hier. Weil die restlichen sind einfach an der Wand und so Scheiß. Und ich hab's versaut. Okay, fangen wir nochmal von vorne an. Das ist aber schnell gegangen. Also, wir schieben den da gerade raus und nicht ganz an die Wand, weil sonst komme ich nicht an. Wow. Wir können natürlich die auch nicht einfach ablenken. Nein, logisch nicht. Wir müssen den schieben. Wow, und sterben. Solange der Topf bleibt, wo er ist, bin ich glücklich. Kommen wir da an, du Flug? Flug, was auch immer. Kann ich mit dem Gumpen? Ja, kann ich. Okay, du bist tot und du stirbst jetzt hoffentlich auch noch. Komm, bleib da, bleib da. Da. Ja, so, jetzt können wir in Ruhe schaffen. So, kommt er da an. Und dann so. Und we did it. Yeah. Okay. Will ich den Schlüssel da nutzen? Ich glaube, da unten hat es aber auch noch ein paar Schlüsselsachen. Oder wir bekommen noch einen Schlüssel. Ich glaube, das sagt uns, welche von denen wir können verschieben. Und dann müssen wir zuerst mal mit dem Gelben anfangen. Gelb. So. Und dann kommen die blauen. Oh Gott. Ist ja überhaupt nicht schwer, ist überhaupt nicht einfach oder so. Bitte, bitte. Jetzt tun wir mal da an. Mal da an, du stirbst. Und das tun wir da oben an. Awesome. Okay. Und rot. Tun wir das mal da. Wow. Aua. Ich habe zwar mittlerweile ein paar Leben, aber das muss man die nicht gerade abziehen. Voll unnett, all die Typen in dem Dungeon. Ich will nur meine Essenz holen und dann bin ich gerade wieder weg. Oh nein. Jetzt sind wir mal Fallen in den Weg legen. Und sonstiges Zeug. Oh, wir haben es geschafft. Ein Schlüssel. Irgendwie könnte das schon ein bisschen interessanter werden. Mal schauen, wo geht das hin? Es geht zu einer Kiste. Ah, das ist das. Also, die sieht man nur, wenn man das so verändert. Und man kann sie auch nur Besiegen, wenn sie nicht die gleiche Farbe haben. Okay, so. Dort. Da jetzt gleich noch eine. Da ist noch ein. Ups, gib mir das Leben. Und da war jetzt noch eine. Ja, wir haben es geschafft. Das ist sicher der Bossschlüssel. Oh, Bossschlüssel. Ja. Aber die Story von dem Spiel ist eigentlich schon hure gut. Aber sie hätte es doch ein bisschen schwerer können machen. Mal ganz ein bisschen. Hey, wir sind jetzt beim Boss. Haben wir wirklich schon alles? Wir haben komplett alles schon durch. Aua! Ich denke, dass der nicht reingeht. Ah! Aua! Okay, ja. So die Hälfte von der Leben vor dem Boss verlieren. Ist immer eine gute Idee. Oh. Und dann. Es ist nicht normalerweise irgendwas, wo man Level bekommt. Das will man so. Wir haben keinen Boomerang. Sonst könnte man da die Viecher besiegen. Sonst gehen wir noch mal kurz zurück. Ich habe keine Lust, den Boss ohne Leben zu machen. Oder fast ohne Leben. Ist das Leben für mich? Ja, doch nur ein Rubin. Das hätte ich schon 159 Rubin. Wahrscheinlich haben wir da drunter nämlich. Oder auch nicht. Warum schon eine Fee? Keine Fee! Das ist nicht. Gar nichts. Arsch mich nicht. Okay, dann halt nicht. Leben, auch nicht. Leben, Leben. Ja, halbes Abziehen, ein ganzes Pro. Dann machen wir es halt mit drei und hoffen, dass es gut rauskommt. Okay. Oh wow. Ja, okay. Man kann es auch so machen. Komm schon. Leben. Ah, Dankeschön. Da habe ich jetzt gebraucht. Wir noch schauen, ob wir noch eine Bombe oder so können auffüllen. Arcanum-Kerne haben wir immer noch keine. Oh nein, das ist der Boss. An den erinnere ich mich noch. Okay, wir brauchen das. So. Aber Boss muss ich wieder einmal haben. Also. So. Und das geht dort rein und wir müssen hoffen, dass er. Wie muss ich das schon wieder machen? Ich glaube, ich muss ihm irgendwie schaden. Oder? Aua. Oder? Muss ich ihm schaden? Oder tut ihm das schon schaden? Ich glaube, das tut ihm schon schaden. Aua, das hätte jetzt nicht müssen sein. Bleib mal ganz ruhig da. Aua. Ja, ich habe die Hälfte von meinem Leben verloren. Wenn der Rote kommt, das ist gut, dann bekommen wir Leben. Komm schon. Fuck. Schon wieder der. Hasse den Viech. Hasse es, hasse es, hasse es. Aua. So, da sind wir sicher. Und ja, jetzt schon tot. Ja, jetzt schon tot. Ja. Was ich gerne gesehen ist wieder, wenn ich vom Bord bin. So, ich habe den ganzen Weg noch müssen laufen, alles mit der Lore und Signal umstellen und ich bin fast gestorben wieder und wir sind beim Boss und okay, dann machen wir mal das da und das da und hoffen wir da mal haben wir ein bisschen mehr Glück. Oh Gott. So. Eigentlich könnte man schon mal aua. Ja, in den Boss reinspringen. Ist immer gut. Oh nein. Ich hoffe, ich bin da sicher. Da bin ich sicher gut. So. Ah! Ja. Oh Gott. Ich hasse den Boss. Ich hasse ihn einfach. Hör auf. Hör einfach auf. Du wirfst eine Bombe, aber das ist nicht wirklich hilfreich. Machst du jetzt nochmal da? Ja, logisch machst du da. Hör doch auf mit dem Scheiß! Was hab ich da gemacht? Wow. That was close one. Ich glaube, ja. Ich wär voll rein wieder. Okay, komm da. So. Wir gehen am Kitchen mal unten rum. Komm schon, rot. Da wird sicher ein roter. Na, da wird wieder blau. Also stellen wir uns da an. Ist jetzt andere richtig? Trifft er mich da? Trifft mich gut. Ah. Jetzt kommt sicher wieder seine Feuerball. Oh mein Gott. Aber langsam habe ich es draussen mit den Patterns von dem Boss. So. Oh Gott, oh Gott. Ah, er gibt es Herz. Yay. Herz. Dankeschön. Ich glaube, er wird noch härter, sobald wir noch ein bisschen Level abzogen haben. Ich weiß gar nicht, wie viel Level das er hat. Im Moment sieht es da mindestens 5. Aber ich weiß es auch nicht genau, ehrlich gesagt. Was macht der? Der macht, glaub. Ah, der macht da, okay. Also grün dort Feuerball, blau dort Feuer, also so für Lobbys, whatever. Rot gibt uns das Herzli. Und dann ist Violett, ich glaub, genau, der hat so einen grimmigen Gesichtsausdruck. Das ist der, wo er lässt so Steine runterfallen. Aber das finde ich gut, dass du uns Herzli gibst. Das finde ich voll korrekt von dir einfach. Aber ich kann jetzt nicht wirklich drauf schauen, dass. Wow, ja. Das war gescheit gewesen. Wie viel Herzli haben wir bekommen? Zwei. Wie viel habe ich jetzt gerade verloren? Zwei. Yeah. Ah. So. Stirbst du bald einmal? Hätte im Fall nichts dagegen. Oh, das Herzli. Ja. Plopp. Dankeschön. Da finde ich vor allem gut, dass der uns Herzli gibt. Hallo? Und schon wieder ein Treffer. Das ist, glaube ich, schon der sechste Treffer gewesen. Stellen wir mal da an. Oh. Ja. Da meine ich mit Zeug auch Arbeitkeit. Ja, sehr ungünstig. Oh, das ist knapp gewesen. Das ist fast auf der Kante gelandet. Fast auf der Kante. Ja, ich weiß, der Boss ist jetzt nicht gerade sehr interessant. Finde ich auch. Wow, okay. Okay, alles ist gut. Alles ist gut. Aber die sind halt so. Und ich meine, der ganze Dungeon ist eigentlich überhaupt nicht interessant gewesen. Also, ich meine, für mich. Voll einfach und so. Und du kannst, aua, wie hättest du mich getroffen? Und langsam sterben. Ah, jetzt müssen wir mal, ah, jetzt dreht das schneller, okay. Aber mich das stört. Oh. Das Einzige, was mich stört, ist, wenn du mich mit deiner Feuerball triffst. So. Wahrscheinlich hat er genau zwei Animations-Sprites. Oh Gott. Bitte triff mich nicht. Ja. Bitte triff mich nicht und so. Frommer Wunsch. Aber immerhin schadet mir ihm. Er hat 10 Leben, oder was? Der hat die Hure vielleicht nicht langsam echt mal kaputt. Ah, ich glaube, ich muss ihm. Ah, ich muss ihm seinem Roten quasi, den geht's ihm Schaden. Ich weiß nicht, ob da, wo noch grad hätte, jetzt müssen wir schauen. Ja, da wo. Okay. Du hast mir Schaden gegeben, wo du gestorben bist. Kamikaze, oder was? Immerhin haben wir jetzt einen Herzcontainer. Yeah! Und ich würde sagen, wir beenden da den Part. Weil nachher kommt wieder der Cutscene und alles. Auf jeden Fall, ich hoffe, euch hat es wenigstens ein bisschen gefallen. Der Dungeon ist jetzt vorbei, jetzt kommt wieder eine coole Story. Und wir sehen uns das nächste Mal, wenn wir die Essenz von der Zeit holen. Tschüss!